Willkommen in den schottischen Highlands, im Brigadoon. So heißt das märchenhafte Dorf, das nur alle 100 Jahre aus dem Nebel aufsteigt. Und so heißt auch das erste erfolgreiche Musical der späteren Schöpfer von My Fair Lady, Alan J. Lerner und Frederick Lowe. Zwar ist diese österreichische Erstaufführung nur eine halbszenische, aber die Schottenröcke werden fliegen. Das resche Milchmädchen Meg Brockie wird für Heiterkeit sorgen, wenn sie von ihren gescheiterten Liebesaffären erzählt. Oh, he was a poet, a rhymer was he. He read me some verse, he had written for me. He said they would mold me these poems from his pen. And how right he was, because they mold me right into the glen. Und das Volksopernorchester gibt ein wunderbares, klingendes Bühnenbild für eine ganz bezaubernde Liebesgeschichte ab. Der Amerikaner Tommy verliebt sich in die Schottin Fiona, wissend, dass sie am Ende des Tages mitsamt ihrem Dörfchen Brigadoon verschwinden wird. Also die Mitnahme von Taschentüchern ist durchaus empfohlen. Aber wenn Sie fest an ein Wunder glauben, dann wird es ein Happy End geben.